Wer, ja wer hätte gedacht, dass diese erste Liebe die große Liebe ist? Du bekräftigst mich und lässt mich spüren, was es heißt, bedingungslos geliebt zu werden. Ich merke jeden Tag, an dem wir uns nicht sehen, dass jemand an meiner Seite fehlt. Du gibst mir die Ruhe, die mir dann doch selbst des Öfteren fehlt. Und das heißt zwar manchmal, du seist zu ruhig, dabei bist du das überhaupt nicht. Du bist einfach nicht laut. Und es lohnt sich, dir zuzuhören, weil du so viele schöne Seiten an dir hast. Und klar, jeder soll und muss auch mal sein Ding machen. Aber so wirklich in Ordnung ist die Welt erst, wenn ich dich dann irgendwann wiedersehe. Musik Mit den zerzausten Haaren und dem verträumten Blick einst unsere kleine Hopf Dohle heiratet. Hast schön auf euch und eure Liebe auf und lasst euch von euren Gästen gebühren. Du hast die Prüfung alle mit Bravo bestanden und hast dich hier mit offiziell qualifiziert, ein Mitglied der Familie Müde zu sein. Liebe Laura, lieber Samuel, Liebesbraut Pamöde. Ich habe das Gefühl, das gerade war eine dieser Umarmungen. Ich wünsche euch zwei ein ganzes Leben voll mit diesen Umarmungen. Ich wünsche euch aus tiefstem Herzen alles Glück dieser Welt. Ich wünsche euch, dass der Weg, der vor euch liegt, ein schöner wird. Ich wünsche euch, dass, wenn's holprig wird, ihr euch fest an den Händen haltet. Und ich wünsche euch, dass euch immer klar ist, was für ein unfassbares Glück ihr miteinander habt. Denn ja, das mit euch beiden, das ist der große Wurf, das ist der Jackpot. Du überraschst mich immer wieder und ich freue mich wahnsinnig auf dieses Abenteuer mit dir. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Untertitelung des ZDF, 2020